Und hier unten, die greife ich jetzt an. Ja, das sind doch nur Bazooka-Männchen, die haben noch keine Chance gegen deinen Schützen. Wenn ich von hier oben schieße vielleicht. Mit Panzerfäusten. Die können doch gegen Red Brown nichts ausrichten. Ich bin Captain Sowjet. Oh. Fuck. Wo ist denn hier Mission Accomplished? Willkommen beim zweiten von 2 Teilen vom wunderschönen Strategiespiel aus den 90er Jahren, Command & Conquer Red Alert. Ja, und diesmal spielen wir die Sowjets. Zeit mit Stalin Europa aufzuräumen. Ja, das klingt ungewöhnlich politisch korrekt und los geht's! Aber das ist doch genau das, was wir machen sollen, oder nicht? Schauen wir mal. Das sehen wir schon. So, Jungs. Yes, sir. Also, Boing. hier auf die Kirche und die anderen marschieren weiter. Also irgendwie so ein Hass gegen Kirchen oder so, kann das sein? Wir spielen die Russen jetzt. Ja, falls du es nicht gemerkt hast. Ja. Wir sind die Kommunisten, okay, Ja, und müssen Kirchen wir- niederbrennen. Okay, wir- I get it. Nicht niederbrennen. Wir schmeißen Granaten durch die Fenster. Okay, das ist ein Unterschied und Wir- doch sehr viel Wir haben uns zivilisierter. weiterentwickelt. Wir sind zu einer modernen Gesellschaft geworden. Ja, wir wissen jetzt, wie man das Feuer beherrscht und Deswegen nehmen wir jetzt Sprengstoff. Weil Ja. das beherrschen wir nicht. ja, Weil sonst können wir nichts dazulernen. naja, nochmal. Ich weiß zwar nicht, warum wir immer noch Hunde in unserer Armee haben, aber meinetwegen. Also ich hätte jetzt schon bereits Bären genommen. Ja, aber ja, jetzt Also hier. richtige Bären. So, bist du betrunken? Wir sind doch in Russland, oder nicht? Wieso? Es klappt doch alles super. Oh mein Gott, was für Gemetzel. Das ist doch klasse. Ready and waiting. Affirmative. Ah, Richtig okay. gut aus. Ist dein Die Hund Jungs da wenigstens noch am Leben? Nee. Nee, Hunde Yes, sind sir. alle tot. die Schon sind wieder ihr. Very well. Da müssen wir jetzt mal was machen. Acknowledged. Da müssen wir jetzt mal was Yes, machen. sir. Also es ist Gib jetzt dem einen ein Messer und sag, das ist auch schon töte zu den oft anderen. passiert, ja, Reporting. dass der... Very well. At Genau, once. so. jetzt hast du an dem einen ein Exempel statuiert. Ich habe da jetzt direkt vor der Kirche. Ready and waiting. Voll Affirmative. Alter. Agreed. Ja, die Sowjets, die kennen keinen Spaß, oder? Nee, wir kennen... Der Spaß ist vorbei, ne? Guck, Agreed. so machen wir das. Affirmative. Nix mit Rambo. Affirmative. Eieieiei. Weißt du, wir haben den einzigen kompetenten... Ich musste den einzigen kompetenten Kirchenzerstörer exekutieren. Und jetzt dauert es. Yes, sir. Jetzt kriegen wir die letzte nicht mehr kaputt. Und das ist noch eine Kirche. Ja, aber... Was soll ich denn machen? Also die Russen... Ich meine, im Grunde tun wir was fürs russische Volk. Wir erleichtern das russische Volk um die Kirchensteuer. Und das ist doch schon mal echt super nett von uns. Jetzt tötet ihn, um Gottes Willen. Na also. Alter, warum ist denn die Kirche in so eine Explosion hochgegangen? Ja, weißt du, die Zivilisten verstecken natürlich ihre Munition in den Kirchen. Ja, stimmt, das schaffe ich keiner. Wie das Geld eigentlich auch. Ready and waiting. Affirmative. Was sind da noch drin? Koks, Nutten, Chromfelgen. Ja, Affirmative. ja. Das sind Gangster. Grundlegend. Das Gold. Agreed. Agreed. Oh, war das ein Fehler? Nein, Yes, egal. sir. Nein, war's nicht. Und 3, 2, 1, Fehler. Kill them. Tötet sie, um Gottes Willen. Ja. At once. Ah, alles klar. Das ist easy. Das Easy, sind richtig akzeptable easy. Verluste, oder? Der hat jetzt Also nur noch ich ein find's- Bein und so. Oh, jetzt haben wir hier ein paar Jetzt Freunde. kommt der Final Showdown. Ach komm, Alter. Ah, yes! Fuck yeah! Warum hast du jetzt eigentlich America. gewonnen? Hm? Warum hast du jetzt eigentlich gewonnen? Ich habe den letzten sowjetischen Soldaten umgelegt. Ja, das war doch nicht dein Ziel. Was war denn richtiges Ziel? Ach, das waren die Separatisten, die... Das war der Spion! Er hat dich getäuscht! Ah.
Oh, da war ich mal wieder viel zu optimistisch, was das alles angeht. Okidoki. Guck mal, ich habe 14% Leadership. Ist das nicht geil? Ist das viel für einen Russen? Ja, weiß ich nicht. Ja, ich weiß noch nicht, Das lief total gut. Buildings lost. Wo sind das unsere Kirchen, die wir niedergebrannt haben? Ne? Oh Mann, ey, Unmöglich. alter Schwede. Germany is done for. Oh, schöner Fernseher. Oh Hässliche mein Tapete. Gott. Uiuiui. I promised you better, Joseph. Did you doubt me? Das ist nicht das, was ich jetzt unbedingt sehen How wollte. better to show you my love than to give you a city for your birthday? I could think of Wird a auch few so, ne? possibilities. Na toll. Oh mein Oh Gott sei Gott. Dank. Gott sei Dank. So, es gibt viel verrücktes Zeug, aber Yeah. Stalin-Porn? Ist das ein Wow. Ding? Gibt's sowas? Ich bin da irgendwie, ich weiß nicht. Ja, Gott sei Dank. Spannend. Mensch, endlich einer mit Verstand. Some things Und mit were Krawatte. not clear to see. Ah, nee. Come, we are late for the briefing. What is so important you interrupt a private briefing, Gradenko? Private Briefing in Unterhosen. know better. Oh, you waste our time with magic shows. This is Elba Island. Reconnaissance detected Might an and Allied Magic. transport Heroes landing. of Might and Magic. Our agents went there, saw this, shot the videotape, and then nothing. It hadn't moved. We would have caught them. It simply disappeared. Du Spacken Show me wieder. again. Das ist ein Mülltransporter. Kannst du keiner erzählen, dass es was anderes Whole ist. units. Und die Allies haben I must wirklich nichts know Besseres what can do zu this tun, now, als yeah. Mülltransporter If it is a hinwegzubeamen. weapon, I must have it. Ja. It could prove a Wahrscheinlich direkt formidable nach Russland. companion to our Iron Curtain project. Iron Curtain? You don't need to know about this, Comrade Kukov. Do we control Elba Island? The area's resistance continues to offer the Allied support, but we have been dealing with these... No excuses, comrades. Verwandelt sich gleich wieder in so ein Private Meeting, kann das sein? We need that island. So ein Gruppen-Private-Meeting? Ich No, will nicht. Gradenko. Ich will es nicht Stay. sehen. Kann ich stattdessen Allies töten? Nein, not Send stay. a No, captain no. To handle this. Nein, ich will das nicht sehen. Use our subs to keep more Allied units from landing and eliminate Schickt uns our weg, enemies from Gott the sei island. Dank. Schickt uns in den Krieg, bitte. Das ist wie ein Full Metal Jacket. Oder, nee, das war in Apocalypse Now. Ja, oh mein Gott. Zu schnell. Go, go. Geht. Ah, es ist jetzt Arsch. Also ein Soldatenfriedhof. Bauen wir als erstes mal. Aber wir haben jetzt nur noch tote Einheiten. Es sieht schon so ein bisschen so aus. Kann das mal sein? Da. Oh, oh. Oh, jetzt machen sie... Oh, jetzt eine der Biege- Soldatenfriedhof hat sie. Oh, jetzt Acknowledged. Very haben well. wir sie am Sack. Jetzt haben wir sie am Sack. Also Oh, das jetzt würde gucken das- sie doof. Yes, sir. Jetzt gucken sie doof. Pass auf. Jetzt ist Polen offen. Yes, sir. At once. Very well. Der Micro ist wieder heute königlich, ey. Ja. Also, Yes, Das sir. wird göttlich. Pass auf. Awaiting hast du das in orders. Korea gelernt? Ey, das ist super. Ja, selbstverständlich. Affirmative. Okay. Jetzt, die sind so Der kommt toast. Die zurück sind jetzt auf den so toast. Soldatenfriedhof. At once. Reporting. Gleich habe ich einen down. Ah, ich habe einen down. Reporting. Agreed. At once. Innerhalb akzeptabler Und ich habe Verluste. 5 neue. Yes, sir. Ja. Alles im grünen Bereich. Alles im grünen Bereich. Er schießt ihn. Grün, alles grün. Acknowledged. Reporting. Affirmative. Ah, ja, hast du gesehen? Yes, sir. Dieser Soldatenfriedhof. Oh, noch mehr Männchen.
Ready and waiting. Jetzt geht's aber los. Reinforcements have arrived. Unit ready. Unable to comply. Building in Yes, progress. sir. Unit Jetzt zeige ich euch, wozu die Koreaner fähig sind. construction complete. Reporting. Ich glaube, das ist jetzt so ein bisschen was verwechselt. Lost. Was? Training. Reporting. Warum? Genau. Das läuft doch Wenn alles die gut. Dinger mit Raketenwerfern schießen, ist es am besten, sich zu konzentrieren auf einen Ja, Haufen. genau, das mache ich ja auch. Und du siehst, ja, wie sie jetzt dastehen. Ja, richtig doof. Guck mal. Das heißt, die liegen jetzt richtig doof da. Ready and Ja, waiting. guck mal. Six Läuft doch feet alles gut. under. So, nächstes Produktionsgebäude. Waiting order. Das Produktionsgebäude. Was wird denn da produziert? Ja, Brot. Essen. Very well. Alles kaputt machen. At Den once. Zaun. Kann man auch den Zaun angreifen? Nein, man kann den Zaun, der Zaun geht nicht. Keine Was ist nochmal deine Mission? Du sollst Keine Mauern. irgendwie das Land verbrennen und die Erde mit Salz bestreuen oder was ist was sollst du Ungefähr, machen? irgendwie sowas. Irgendwie sowas. Ich habe nicht genau zugehört. Wehrt euch. Oh, da ist ein Bunker. Das ist schlecht. Reporting. Oh, ich glaube, jetzt ist Affirmative. Affirmative. jetzt die Party vorbei. Oh, die Party ist vorbei. Agreed. Of course. Bitter. At once. Welcome to the party. Das ist natürlich sehr bitter. Yes, sir. The Communist Party. Wer baut da sowas hin? Wer macht sowas? Da kannst du die Basis noch großflächiger bauen. Ja, weil man muss dafür sorgen, dass die Gegner möglichst lange brauchen, um durch die Basis hindurchzufahren. Ja. Reporting. Of course. Unit lost. Of course. Affirmative. Nein, nicht in den Bunker reinlaufen. Lost. Den Panzer kriegen wir noch kaputt. Reinlaufen wäre Ja, eigentlich ganz gut. Du könntest doch mal richtig durchlüften. Meinst du, die stinkt zu sehr? Yes, sir. Yes, sir. Vielleicht hätte einer die Tür offen gelassen. Oh, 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 oh. Schießt! Schießt! Oh, scheiße. Unit lost. Oh man. No, ich glaube, Building. Du kriegst ein Purple Heart für oder wir haben sowas. sie hinter uns. Das sagen die Generäle auch immer. Wenn wir 10.000 Leute in die Schlacht schicken, 8.000 davon kommen nicht mehr wieder. Ich glaube, wir haben es hinter uns. Ich glaube, das hat Napoleon nach dem Russlandfeldzug auch gesagt, oder? Als er dann wieder nach 1% seiner Streitkräfte zurückgekommen ist. Hey Leute, wisst ihr, was los ist? Ich glaube, wir haben es hinter uns. Meinst du, was war das dran? Och. Was ist denn das für ein scheiß Timing? Ja, hallo, ich schicke gerade meine Panzer weg und die kommen hier von der anderen Seite. Wir sind die mächtige Sowjetunion, wir müssen uns sowas nicht bieten lassen. Nee, wir lassen uns sowas auch nicht bieten. Wir fahren jetzt über alles einfach rüber. Jetzt funktioniert sowas, das hätten wir von Anfang an machen Alles sollen. totschießen. Weißt du, was ich gemacht hätte? Ich hätte einfach ein Die machen genau das 12-Stockwerk... gleiche. Guck mal, die fahren auch einfach durch meine Basis durch. Was ist denn das? Ist irgendwie so ein bisschen desinteressiert, die Kriegsführung hier, kann das sein? Total. Ja genau, wie desinteressiert ist das denn bitte? Ja, wir stehen hier noch ein bisschen rum. Da sind Feinde, da kommen Feinde raus. Wir machen noch mal Pause. Passt das? Ja. Ja. Gut. Müssen wir hier Bestätigung vom Hauptquartier abhalten? Abwarten? Nö. Wochenende, machen wir alles. Es ist Freitagabend, es ist schon 16 Uhr. Lasst uns einfach mal jetzt eine Pause machen. 16 Uhr ist schon durch. Ja, also. Stell dir mal vor, 2 russische Panzer, kurz vor Berlin. Er guckt auf die Uhr. Freitag nach 1 macht jeder seins, würde ich sagen. Oh boy. Das hat es so richtig getan. Brenn mal die Maisfelder nieder da. Ja? Da kommt der Popcorn raus. Ja, alles klar. Aber da ist die Karte voll. Kannst du ein Das ist bisschen auch Popcorn doof. mit nach Hause bringen. Oh, das kaputt machen. Und? Das kann man nicht kaputt machen. Echt? Ja, das ist unzerstörbar. Kannst du nicht irgendwie einen Airstrike drauf machen? Oder kannst du da nicht Popcorn draus machen, indem du das nukest? Ich kann kein Silo bauen. Oh. Das ist sehr doof. Aber das wäre Popcorn epischen Ausmaßes. Wenn du ein Maisfeld nukest. Das leuchtet im Dunkeln, das Popcorn. Oder mit so einem Flammenwerfer durchgehst. Ja, aber das ist doch auch, wenn es im Dunkeln leuchtet, ist das doch im Kino total scheiße. Stell dir mal vor, ich meine, so einen Flammenwerfer kann man sich auch selber bauen. Stell dir mal vor, mit dem Ding gehst du mal durch so ein Maisfeld durch. Nicht an so einem heißen Sommertag, weil sonst fackelt dir das ganze Ding ab. Das ist ja mit dem Bauern, weißt du? Aber, ich meine, irgendwo muss der Popcorn herkommen für dich selbst. Wenn der Bauer kommt. Was zum Teufel machst du da? Popcorn! Oh Mann.
Also das hat auch so ein bisschen was von Planwirtschaft, finde ich. Du hast zwar die Möglichkeit, alles zu bauen, aber du tust es nur Stück für Stück für Stück für Stück. Unit ready. Ja, Wunder, dass es 12 Jahre dauert, 2 Panzer zu bauen. Building. Ich meine, wie blöd ist es? Landen Sie da, wo die Giftgrasgranate liegt. Stellen Sie sich da einfach mal hin, da kommt dann irgendwann in 2 Stunden mal ein PKW, der Sie abholt. Wenn Sie Ihre Mission abgeschlossen haben, legen Sie sich hin. Und heben den rechten Arm. Es wird ein Helikopter kommen, der Sie abholt. Stellen Sie sich hin, falls es schneit. Bescheuert. Unit Scheiß. construction complete. Oh Mann, der Kalte Krieg, das muss ein Zirkus gewesen sein. Gottes Was uns Willen. ja historisch korrekt dieses Spiel beibringt, oder nicht? Ja, irgendwie schon. Ja. Ich meine, die Russen haben ja offensiv wahrscheinlich Schäferhunde eingesetzt Und und wer? mit Tesla-Keulen ihre Ready. ja, Feinde gegrillt, wie es scheint. So, ich dachte, das ist ja alles historisches Material, was wir hier spielen. Oh, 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 oh. Wenn ich eine Tesla-Keule hätte, dann würde ich mir morgens meinen Toast nachgrillen. Ich würde mir ein Schwein drauf braten. Reinforcements have arrived. New construction. Awesome. Wo sind die Panzer? Panzer. Reinforcements Man hat uns have Panzer arrived. versprochen. Konvoi across map. Oh, hier sind sie. Das sind Ja, nicht unsere da. Panzer. Oh ja, fein. Drauf damit. Na was, der guckt jetzt aber doof. Und ihr auch gleich. Yeah, ihr Schweine. Wie viel Oh Mix hast du da jetzt draufgeschickt auf 5. den einen Panzer? 5 Und sie haben ihn 4 nicht Panzer. tot bekommen. Schau mal rein. So, jetzt haben wir unsere kleinen UPS-Laster hier. Die muss ich bis nach links schaffen, wie es scheint. Bis nach Minsk. Hm, ja. Das ist aber weit. Wo ist denn Minsk eigentlich? Wo sind wir hier überhaupt? Es ist weiß. Ich würde sagen, wir sind in Finnland. Oder in Schweden oder in Norwegen. Oder irgendwo anders. So. Leute, landen, wenn es geht. Ja, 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 ja. Das machen die richtig gut. Kommen wir gleich mit? Oh, das ist aber ätzend. Hä? Ja, das- Leute, ihr sollt mal da bleiben, wenn es geht. Ja, du kannst doch... Die folgen, glaube ich, einem Panzer. Einem? Ich muss rausfinden, welcher das Ja. ist. Okay, der Führerpanzer ist noch... Oh, das klingt aber auch verkehrt. Der Leadpanzer ist... Der Genosse. Der Großgenosse. Das ist der... Also. Oh, ein Männchen, wirklich. Fahr drüber. Ja. Leute, hier, Action! Da, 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 da. Drüber. Fahren wir mal drüber da. Mhm. So, unser Kampflex checkt die schon mal vor. Geht nicht. Was soll Okay. die... Die kommen vorsorglich schon mal. Mal gucken. Vielleicht brauche ich sie ja gleich. Schieß! Schieß! Oh, hier oben ist... Oh, Stress. Flak. Hier ist Das Stress. ist Kack. Oh, hier ist ein anti Oh mein Gott. Oh Gott. Das kann nur besser werden, ehrlich. Das kann nur besser werden. Boring. Darf ich Spy plane Darf ich ready. euch jetzt endlich losfahren? Hallo? Hey. Ey. Ich trinke Hey. jetzt erstmal ein Bier. Hörst du das auch? Reinforcements have arrived. Ja, Reinforcements! Oh mein What the fuck? Hallo, fuck. Das fuck. sind keine Reinforcements. Nicht. So, oh Gott. Panzer, wo seid Das ihr? ist Wo seid ihr? jetzt- oh mein Gott, rettet sie. Irgendjemand. Ingenieure, alles, egal. Tu was! Tu was! Leute, hier, jetzt macht ihr mal ein bisschen Hackman. Reinforcements Hier von Spyplane gestern, drauf, ey. Spyplane, irgendwas. Unglaublich. Ist egal was, irgendwas. Jetzt tu doch deine Panzer, die stehen da die ganze Zeit rum. Ich brauch noch ewig, die sollten mal die Männchen hier angreifen, nicht die anderen, ey. Ja, genau, tötet die Allis. Verkauft die Kaserne, da sind Männchen Ja, drin. weißt du, wir haben einen unschätzbaren Vorteil, die sind einfach schneller, diese Trucks Nein, hier. sie fahren einfach nur geschickter. Ja, und diese Dinger, die sind aber auch zu doof, um alles zu machen, ja. Leute. Oh mein Gott. Dieser Nervenkitzel. Dieser Nervenkitzel. Dieser Was Thriller. machen die denn? Das ist abartig. Alter, der ist ja Jagd auf Roter Oktober nichts gegen. Nee, das ist verdammt doof. Ah, guck dir das an hier. weißt du, weil es so schön ist. Nee, überhaupt nicht. Sag mal, Das ist Folter. Geht's noch? Das ist Folter, Junge.
Our base is under attack. Ja. Jetzt sind wir dran. Jetzt hier, Oh ja, mein Mensch, geheimer das Plan. das ist der Ambush. Oh, scheiße. Ja, Der Zivi richtet's. Okay, pass auf, Leute, das geht aber so gar nicht. Jetzt machen wir mal. Na endlich. Na endlich. So, und die fahren jetzt auch mal in die richtige Richtung. Ah, die sind auch noch da. Guck mal, der Zivi tankt den Panzer jetzt. Der hat irgendwie zu viel Red Bull getrunken. Das könnte ich sein. Tja. Yes. So, Leute. Und So, was jetzt? Und jetzt fahren sie nicht mehr Hopp. weiter, oder wie? Doch, jetzt. Wo sie mit dem großen, starken Panzer sind hier, mit den 2 Rohren. Sind sie jetzt wieder... Ja, jetzt haben sie wieder den Mut, ne? Hopp, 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 Spy hopp. plane ready. Spy Plane! Select target. Was war das denn? Ach, die Spy Plane. So, Nervenaufreibende Mission. Leute. Hopp, hopp, hopp. Affirmative. Na? Oh, Gott sei Dank. Wahnsinn. Alter, das war ein Nervenkitzel allererster Güte. Mhm. Wow, Ja, Economy 150, leck mich fett. Na gut, 67%. Okay, Aber fast damit kann man leben. Damit kann man leben. Ja, das sind ordentlich Punkte.